Eigentlich dürfte es mich gar nicht geben. Eigentlich habe ich meine Existenz Hitlers Krieg zu verdanken. Eigentlich ist mein Vater gar nicht mein Vater. Eigentlich zeugte mich ein Zypriot in englischer Uniform. Eigentlich hätte meine Mutter ins KZ gesperrt gehört. Eigentlich hätte mein Pflegevater keine Frau mit einem Kind nehmen müssen. Eigentlich hätte ich nie gemerkt, dass mein Vater nicht mein Vater ist. Eigentlich hätte er es nicht verdient, jämmerlich an Asbestose zu sterben. Eigentlich wollte ich auch einmal den Kommunismus aufbauen helfen. Eigentlich hätte ich es nie gewagt, den großen Karl Murks zu kritisieren. Eigentlich wollte ich gar nichts mit Politik zu tun haben. Eigentlich hätte ich im Zuchthaus Cottbus keinen Widerstand leisten müssen. Eigentlich bin ich wie ein Stück Vieh verkauft worden. Eigentlich sollte man dankbar sein für diesen Häftlingsfreikauf. Eigentlich vergeudete ich eine Hälfte im Osten, die andere im Westen. Eigentlich habe ich Sehnsucht nach dem Süden. Eigentlich weiß ich gar nicht, wo ich hingehöre. Eigentlich wollte ich kein brotloser Künstler werden. Eigentlich wollte ich viele Kinder haben. Eigentlich war ich überfordert mit sieben Kindern. Eigentlich wollte ich meiner ersten Frau treu bleiben. Eigentlich meiner zweiten, dritten und vierten ebenfalls. Eigentlich geht das überhaupt keinem etwas an. Eigentlich wollte ich Magister der Philosophie werden. Eigentlich habe ich alles schon mal fahrlässig durchdacht. Eigentlich ist es unerheblich zu wissen, wo Gott wohnt. Eigentlich habe ich schon gelebt. Eigentlich wird es Zeit, abzutreten. Herzlichen Dank.